Yu-Gi-Oh! Is vor am Live-Publikum gfilmt worden. Hey, Joey. Joey, Depperter, bist derisch? Du bist dran. Tschuldige, Juri, der Schweizer Akzent macht's so schwierig, sich auf ein Kartenspiel zu konzentrieren, oder? Ich weiß, was du meinst. Mei Stimm is aa ziemlich verrückt. Ich überleg mer, ob ich's ändern soll. Mir fallt grad ei, mei Opa hat aa voll seltene Karten. Gschmeidig! Lässig! Seltene Karten? Das is undeutlich genug, um der blaue oder weiße Drache zu sein. Und weil ich ein jugendlicher Militär bin, dem e Riesenspielfirma gehört, hab ich offensichtlich nix Besseres zu tun, als das zu überprüfen. Herst, Opa, kenne mer dei verschissen halligalli drecksoparty geile seltene Karten sehen? Ja, warum net? Da is es. Der blauäugige weiße Drache. Das is wohl der armseligste Name für ein Monster, den ich jemals gehört hab. Was soll so einer bitte da haben, oder? Ich bin da wegen deim weißen Drachen, Alter. Und ein Na akzeptier ich net. Und jetzt ruck um damit. Na. Verdammt, schon wieder abblitzt. Ich werd ein paar Leut einstellen, die dich kidnappen werden. Ich bin ja Militär, also wird sich eh keiner trauen, mich anzuzeigen. Ich glaub, der Kaiba-Bua is sexuell frustriert. Anigame, servus. Ich hab deinen Opa entführt und ihm beim Duell richtig Schiach gegeben. Also darfst herkommen und die Rettung rufen. Ich bin einfach viel zu reich, als dass ich das selber machen tät. Kaiba, du Gschissener! Opa, geht's dir gut? Aus irgendeinem Grund hat mich das Kartenspiel sehr schwer verletzt. Fix, und jetzt pass auf! Opa seine, halt die Goschen, wie geil is die bitte seltene Karte? Warum zum Teufel hast du das bitte gemacht? So kann sie net gegen mich verwendet werden. Ja, wenn es so is, warum zerreißt du da einfach alle Karten auf der Welt? Goschen, nun duellier dich mit mir. Keine Sorge, Opa. Ich werd ihn jetzt besiegen mit deinem Deck. Wart einmal. Ich lieg da schwer verletzt und du fladderst mein Deck und gehst jetzt mit deinem Erzrivalen Karten spielen? Ja, so ziemlich. Kein Wunder, dass deine Eltern nicht da sind. Versammelt euch, Leidl, und wir markieren uns mit einem coolen Symbol. Der, nix für ungut, aber ist das nicht der Permanentmarker, oder? Hab ich. Hoppala. Okay, wieso hast du den überhaupt dabei gehabt? Ich bin Kleptomanin, den hab ich von der Schul gstanzt. Wo is mei Geldtaschel? Kaiba war's! Zeit für ein Duell. Wart, sind deine Eier grad schwerer worden oder was? Was is mit deiner Stimm passiert? Beim Ra, echte Monster. Eigentlich sind es nur fortgeschrittene Hologramme, deren Zweck einfach die Erfahrung von einem Kartenspiel für Kinder stark verstärken soll. Okay, du willst mich wohl verarschen. Wer gibt bitte so viel Geld für das aus? Genau derselbe Hawi, der dir gleich deinen Arsch mit drei blauäugigen weißen Drachen verdreschen wird. Wart einmal, hast du grad einen Haufen Monster in einem Zug beschworen? Ja, und? Das is gegen die Regeln, oder net? Scheiß auf die Regeln, ich bin reich. Jetzt zieh ich deine letzte erbärmliche Karten und dann mach ich dich fertig. Das Deck von meinem Opa hat keine erbärmlichen Karten. Naja, eventuell Kuriboh. Aber das Deck hat auch das. Die unaufhaltbare Exodia! Ah, Exodia! Das kann nicht sein! Keiner hat's jemals geschafft, sie zu beschwören. Echt wahr? Weil sie so selten ist, oder was? Na, weil das Spiel keinen Sinn macht. Keiner hat's bis jetzt rausgefunden, wie. Keiner bis auf mich. Exodia, Auslöschung! Großer Bruder, ist jetzt endlich mein Gastauftritt? Wie? Wie hast du das bitte geschafft? Kaiba, wenn du's echt wissen willst, dann red mit der Hand! Ah! Ich hab mich abbrunzt. Mister Pegasus, der amtierende Duel Monster Champion, ist besiegt worden von jemandem namens Yugi. Außerdem ist das Schwammbad fertig.